Mei, die duften. Die duften halt gut. Auf em Balkon. Grüß enk. Hallo. Hallo, Michi. Servus. Schau, riech einmal. Wie die gut riechen. Meine Balkonblumen. Hallo, Leute. Also, ich bin's, die Sumsi von der Post, von der Sumsi Post, net? Ja, und ich muss ein paar Verlautbarungen machen für die Bienenwelt, für alle in den Bienenstöcken, auch die im siebten Stock und achten Stock, betreffen uns alle, net? Also die Königin Maya die Erste hat herausgegeben, dass wir Ausflugssperre haben, net? Ausflugssperre ist jetzt. Also Maya, die hat Karriere gemacht in der Politik, ist jetzt unsere Königin. Der Willi ist Innsbrucker Bürgermeister geworden, net? Ja, mei. Na, jedenfalls haben wir Ausflugssperre, wir müssen die Menschen helfen, verstehst? Und drum machen wir alle mit. Ich sing euch ein Liedl, um was es im Konkreten gehen tut. Ich möcht mich da bei der fleißigen Biene bedanken, die das da für mich genannt hat, gell? Super klasse, vielen Dank. Die weiß Bescheid. Also gut, dann sing ich euch jetzt einmal ein Liedl. In unserem schönen Land, da tobt der Virus ganz schön toll. Drum machen auch wir Bienen mit, fliegen nicht auf die Margarit. Wir treffen heute niemand, es ist Ausflugssperre für Bienen, Hummeln, Fliegen und Libelle. Wir bleiben lieber daheim, trinken Tee, der hält uns warm. Wir treffen heute niemand, es ist Ausflugssperre für Bienen, Hummeln, Fliegen und Libelle. Ja, und mindestens 1 Meter Abstand, Abstand, Abstand halten wir ein. Ich weiß, das dauert furchtbar lang. Keine große Feier, kein Empfang. Und trotzdem war das echt voll nett, wenn eins kapiert, der letzte Depp. Wir treffen heute niemand, es ist Ausflugssperre für Biene, Hummel, Fliege und Libelle. Wir bleiben lieber daheim, trinken Tee, der hält uns warm. Wir treffen heute niemand, es ist Ausflugssperre für Biene, Hummel, Fliege und Libelle. Ah ja, und mindestens 1 Meter Abstand, Abstand, Abstand halten wir ein. Ja, und mindestens 1 Meter Abstand, Abstand, Abstand halten wir ein. Sehr gut. Also, ihr lieben Bienen, ihr wisst Bescheid. Wir müssen ein bissel die Menschen unter die Arme greifen. Es grüßt euch die Sumsi von der Post, von der Sumsi Post. Und gebt's es alle weiter, daheim bleiben, obwohl's lang dauert, wurscht. Daheim bleiben, gesund bleiben. Und wir sehen uns morgen.